Ausfahrt rechts nehmen. Wir kommen gerade aus Kroatien und wir wollen jetzt in Italien noch ein paar schöne Tage verbringen. Richtung Via Milano abbiegen, dann rechts abbiegen auf Via Milano. Wir sind jetzt auf dem Campingplatz in Cavallino angekommen, Union Lido, und verbringen hier noch wundervolle Tage. So, das ist jetzt unser neuer Platz hier in Union Lido und der nennt sich hier Lido Platz. Den werden wir jetzt beziehen. Da hinten kommt schon Steffen. Wir sind auch recht früh dran. Und wir hatten halt Glück. Und genau neben uns ist noch ein Traumplatz. Auch so schön. Das sind ganz, ganz große Plätze. Wie gesagt, das sind nur 2 Plätze hier. Und hier geht es gleich zum Meer. Und da ist er. Jetzt der Strand von Union Lido, direkt vom Campingplatz. Und hier hinten ist jetzt der Strand, da. Und da brauchen wir nur hier durchschlüpfen, hier einmal rum und dann huschen wir hier durch und dann sind wir auf unserem Platz. Also ganz kurze Wege. So, und das ist jetzt unser ganzer Platz in Union Lido. Hier stehen wir. XXL Fischteller. Und Steffen hat noch was separat. Ja, also diese Tagliolini, die große, die sind empfehlenswert. Die Zucchini mag ich gerne, die sind zu fett, weil es auch nicht Sahne ist. Das ist richtig gut. Ja, aber Fleisch, das wird so eigentlich ja, denkst du, das könnte man auch mal kaufen. Dann weiß ich. Morgen.
hübsches Kinderbad für die Kleinen. Auch die Möwen machen Wellness. Unser Lieblingsfrühstück in Italien: Vitello Tonato und Tartar. Und der Beach am Abend.
Hier gibt es schöne Lädchen zum Shoppen, Friseur, schön Obst und Gemüse. Hier sind Tomaten. Ja, schön sortiert. Zwiebeln. Frühstück für uns zwei. Und hier geht's rein zu uns. Und da hinten stehen wir. Zufälle gibt's im Leben. 300 Kilometer entfernt reisen unsere Nachbarn aus Kroatien an. Und genau neben uns. Auf dem Campingplatz Union Lido. Ist schon witzig, wenn man bedenkt, dass Union Lido 2500 Stellplätze hat.
gleich das Waschhaus. Das zeige ich euch jetzt mal. Waschhaus 8 sind wir. Da kann man schön Wäsche waschen. Alles super sauber und ordentlich. Waschmaschine haben wir diesmal auch benutzt, weil wir schon ein paar Tage unterwegs sind. Eine Waschladung 5 €. Trockner oben drüber. Hier kann man schon abwaschen. Hier geht es zu den Privatbadezimmern, die wunderschön sind. Kann ich mal ganz kurz gucken? Wow, sehr schön. So, da haben wir die jetzt auch mal gesehen. Hier sind die Toiletten. Auch alles sehr ordentlich. Ist auch alles da. Hallo. Einzelkabinen gibt es auch. Und sogar einen Föhn.